Stellt euch einmal vor, jemand hat Interesse in euer Startup zu investieren und möchte jetzt euer Finanzmodell sehen. Ihr habt aber noch gar kein bestehendes Modell? Dann seid ihr genau richtig in diesem Video. Hallo und herzlich willkommen. In diesem Video zeigen wir euch, wie ein Finanzmodell eigentlich aufgebaut ist, wie ihr euer eigenes Finanzmodell erstellen könnt und wir geben euch zusätzlich wertvolle Tipps, wie ihr dabei den Überblick behaltet. Ein gutes Finanzmodell besteht eigentlich immer aus 3 Kernelementen. Und zwar einem Infosheet, verschiedenen Input-Sheets sowie Output-Sheets. Dabei geht es darum, die Komplexität so weit wie möglich zu reduzieren. Erstens, das Infosheet. Beim Infosheet geht es darum, es so einfach wie möglich zu machen, sich in das Modell einzufinden. Es ist quasi die Bedienungsanleitung für euer Finanzmodell. Dort werden Version, Logik und Struktur eures Modells dokumentiert. Des Weiteren könnt ihr dort Abkürzungen sowie Sinn und Funktion jedes einzelnen Sheets erklären. Ein Infosheet hilft dabei, die Übersicht und die Professionalität zu wahren. Es spart außerdem Zeit und Nerven bei Übergabe und Auditierung. Zweitens, die Input-Sheets. In euren Input-Sheets erfasst ihr transparent eure Annahmen. Verwendet ruhig mehrere themenspezifische Input-Sheets, um eure Komplexität gering zu halten. Im Folgenden stellen wir euch einige der wichtigsten Input-Sheets vor. Absatz bzw. Umsatzplanung. Hier könnt ihr Anzahl und Preis eurer verkauften Dienstleistungen und Produkte planen. Somit könnt ihr auch euren Umsatz schätzen. Oftmals ist die Umsatzplanung das Herzstück des Finanzmodells. Warum? Weil viele der weiteren Annahmen von ihr abhängen. Kostenplanung. Hier werden alle Kosten, die zur Bereitstellung eures Services oder Produktes notwendig sind, festgehalten. Das sind zum Beispiel eure Miete, Softwarelizenzen, Reisekosten, Beratungskosten und so weiter. Einkaufs- und Bestandsplanung. Insbesondere für produzierende oder handelnde Unternehmen hat sich ein separates Tabellenblatt bewährt, um eure Einkäufe und Bestände festzuhalten. Actuals. Eure Buchhaltung stellt euch monatlich eine BWA, eine betriebswirtschaftliche Auswertung, zur Verfügung. Dies geht auch im Tabellenfonds. Wenn ihr diese als weiteres Input-Sheet dazu nehmt und richtig verlinkt, erstellt ihr mit minimalem Aufwand einen Plan-Ist-Vergleich. Kommen wir zum dritten Kernelement, den Output-Sheets. In den Input-Sheets habt ihr ja bereits eure Annahmen getätigt. In den Output-Sheets werden jetzt auf Basis dieser Annahmen standardisierte Berichte und KPIs bzw. Kennzahlen berechnet. Hier kommen die gängigen Output-Sheets. P&L, das Profit-Loss Statement oder auf Deutsch GUV, Gewinn- und Verlustrechnung. Hier stellt ihr eure Einnahmen euren Kosten gegenüber. So könnt ihr euren Gewinn oder auch die Rentabilität eures Unternehmens ermitteln. Cashflow-Planung und Bilanz. In der Cashflow-Planung werden eure realen Zahlungsein- und Ausgänge von eurem Bankkonto nachvollziehbar prognostiziert, aber auch kategorisiert. Für produzierende und handelnde Unternehmen sollte zusätzlich eine Bilanz erstellt werden. Summary Tab. Hier werden die wichtigsten KPIs bzw. Schlüsselkennzahlen übersichtlich zusammengefasst und oftmals visualisiert. Von hier aus kann man nach Bedarf auch die Berechnung der verschiedenen Kennzahlen nachvollziehen und in die einzelnen Tabellenblätter eintauchen. Kennzahlen können je nach Industrie und Geschäftsmodell sehr unterschiedlich sein. In jedem Fall sollten aber euer Umsatz, euer Betriebsergebnis oder auch EBIT, Earnings Before Interest and Taxes, und der Headcount auf Jahres- und Monatsbasis nachvollziehbar sein. Die 3 Kernelemente eines Finanzmodells sind also das Infosheet, quasi als Bedienungsanleitung, mehrere Input-Sheets, in denen ihr strukturiert eure Annahmen festhaltet, sowie Output-Sheets, in denen ihr auf Basis eurer Annahmen verschiedene Kennzahlen und Berichte berechnet. Das Ergebnis ist ein nutzerfreundliches und professionelles Finanzmodell, das ihr selbstbewusst Investierenden vorlegen könnt.